Willkommen zu einer weiteren Folge Einfach dein Kiez. Und dieses Mal sind wir in Wedding, ein Bezirk mit vielen Kulturen, der sich stark entwickelt und der sehr viel kreatives Potenzial hat. Und um das zu zeigen, besuchen wir heute eine besondere Event-Location, gehen auf ein Filmfestival und besuchen einen Verein, der Schülern hilft. Das alles mitten im Herzen Berlins mit einer ganzen Menge Grün und sehr vielen Menschen. Schönen guten Tag, Marc. Hi Robert, grüß dich. Schön, dass du dir die Zeit nimmst. Gerne. Wir sind heute mit Einfach dein Kiez in Wedding unterwegs. Ein Format, von dem ihr vom Schülerpaten e.V. mitbekommen habt. Und ihr habt mich dann auch angeschrieben auf Instagram. Genau. Also ja. Danke dafür. Wir würden nämlich gerne mal wissen, was ist der Schülerpaten e.V. und was hast du jetzt im Speziellen damit zu tun? Schülerpaten Berlin ist eine ehrenamtliche Nachhilfeorganisation. Also wir sind die Mittler zwischen deutschsprachigen Ehrenamtlichen und arabischsprachigen Kindern und Jugendlichen, die Nachhilfe in Anspruch nehmen möchten und eben von uns diese Hilfe und Unterstützung bekommen. Es ist Nachhilfe für junge Menschen, die in der Schule Hilfe brauchen, Absolut. mit arabischem Migrationshintergrund. Genau. Und das Ganze ist ehrenamtlich, also ein komplett soziales Projekt auch an der Stelle. Genau, ja. Also wir haben zum einen unser Team, das arbeitet komplett ehrenamtlich. Das sind ungefähr 20 Leute, die in den verschiedenen Bereichen arbeiten. Und dann eben unsere Patinnen und Paten, insgesamt zum aktuellen Zeitpunkt knapp 200 an der Zahl, die in Berlin einmal wöchentlich für 90 Minuten diese Nachhilfe geben. Du hast von diesem Paten-Tandem gesprochen, quasi Ja. einer Paten oder einem Paten, Genau. der einem Kind Nachhilfe gibt. Wir würden uns natürlich gerne mit so jemandem treffen. Ich habe gehört, du hast da was organisiert, dass wir mit Genau. jemandem sprechen dürfen. Ja, genau. Also wir sind ja direkt an der Luisenbad-Bib, ganz um die Ecke bei uns beim Büro. Und da ist jetzt die Sophie mit ihrer Nachhilfeschülerin. Sophie und ihre Nachhilfeschülerin hier in der Bibliothek im Luisenbad. Ich bin gespannt. Wie schön Sie sind. Hallo. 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 Hallo, ich bin der Robert. Hallo, ich bin Miriam. Hallo. Ich bin Robert. Sophie. Hallo Sophie. Der Marc hat mir gerade gesagt, dass ich euch hier finde und mit euch kurz mal sprechen kann. Wir sind hier, weil wir wollen über die Schülerpaten e.V. sprechen. Wir haben gehört, dass ihr quasi so ein Paten-Tandem seid. Dass die Sophie dir immer wieder Sachen zeigt, wenn es darum geht, was zu lernen oder wenn du was vielleicht nicht ganz verstehst und ihr deswegen auch Zeit zusammen verbringt und diese Nachhilfe habt. Ist das richtig? Ja, Macht dir das Spaß? ja, Warum? weil sie sehr nett ist und sie nimmt sich auch sehr viel frei für mich. Wie war das erste Mal, als ihr euch getroffen habt? Erinnerst du dich daran noch mehr? Ja, also ich habe mich sehr geschämt, Warum? weil es ist immer so bei mir, wenn ich jemanden Neues kennenlerne. Wie alt bist du, wenn ich fragen darf? 8. Und in welche Klasse geht man mit 8? In die 3. Dritte Klasse. Ich weiß noch, als ich in die 3. Klasse gegangen bin, das darfst du dir mal erzählen. Da hatte ich das erste Mal Schwimmunterricht und da hatte ich so Angst, dass ich den Wecker falsch gestellt habe, damit mein Papa zu spät aufwacht und wir dann nicht mehr hin mussten. Macht man nicht, ist mein Geheimnis. Was sind die Fächer, wo ihr zusammen Nachhilfe habt, beziehungsweise du ihr gibst? Also Mathe und Deutsch, je nachdem, wo sie dann halt gerade Hilfe benötigt. Und dann machen wir halt auch Hausaufgaben, üben wir halt für Tests oder Diktate. Wie oft macht ihr das? Eigentlich einmal die Woche, aber wir sehen uns manchmal auch zweimal die Woche. Je nachdem, wir unternehmen dann halt auch noch was neben der Nachhilfe immer zusammen und ja. Das ist quasi auch so ein Teil von dieser Patenschaft. Man lernt zwar, Genau. aber verbringt auch Zeit miteinander. Genau. Ja. Das ist erstmal eine sehr, sehr rührende Sache. Vielen Dank, dass man sieht, dass auch in Wedding, ein Bezirk, der ja auch so ein bisschen seinen Ruf auch in der Vergangenheit weg hatte, aber der sich viel entwickelt, halt solche Projekte stattfinden. Das ist eine wunderschöne Sache. Miriam, Ja? magst du Quizzes? Ja. Sophie hat ein bisschen Angst. Weil ihr werdet jetzt beide im Kiez-Quiz nicht gegeneinander antreten, aber ich stelle Fragen und ihr müsst schätzen, was die richtige Antwort ist. Frage Nummer 1. Miriam, du gehst ja auf eine Grundschule. Was glaubst du, wie viele von solchen Grundschulen es hier in Wedding gibt? So 100? 100? Wie viel schätzt du, Sophie? Ich würde sagen 7. Die richtige Antwort ist 22. Also Sophie ist ein bisschen näher dran, Aber auch nicht sehr nah dran. aber dafür, dass ich dich so sehr mag, finde ich, hast du gewonnen. Ja, tut mir leid. Als nächstes, was glaubst du, wie viele Menschen wohnen hier in Wedding? 3 Millionen. 3 Millionen in Wedding. Die heimliche Hauptstadt der Welt.
Ich sage 10.000. Sophie sagt 10.000. Bleibst du bei 3 Millionen? Ja. Okay, es sind 85.000. Okay, das war ja dann auch... Das war nah dran. 3 Millionen ist nicht weit weg von 85.000. So, und die letzte Frage. Welches Tier, das kein Haustier ist, also nicht Hund oder Katze oder Hase oder Meerschwein, welches Tier kann man hier, wenn es dunkel wird, immer wieder mehr auf der Straße abends sehen? Wolf. Wolf? Was sagst du? Ein Fuchs. Der Fuchs ist richtig. Ah, na gut. Hat es dir trotzdem Spaß gemacht? Ja. Und ich habe noch eine Frage. Gehst du gerne ins Kino? Ja. Geht ihr zusammen gerne ins Kino? Wir waren noch nie im Kino zusammen. Aber bestimmt. Wir haben 2 Kinogutscheine für euch und du darfst den Film aussuchen. Versprochen? Danke. Deswegen kriegst du die Gutscheine, Dankeschön. damit sie die nicht wegnehmen. Vielen Dank beim Mitmachen vom Quiz. Marc, wir stehen jetzt wirklich mitten in Wedding. Wie lange wohnst du schon in Wedding? Seit 4 Jahren jetzt. Am Anfang war das mehr so zufällig, dass ich hier gelandet bin, aber Wedding lernt man mit der Zeit kennen und schätzen. Es gibt viele kleine Orte, sie sind nicht so offensichtlich wie in anderen Stadtteilen, aber sie sind da und sie sind schön und sie werden auch immer mehr. Gibt es besondere Punkte, Spots, wo du sagst, da bist du besonders gerne? Also hier ist der Beginn der Uferstraße. Entlang der Uferstraße gibt es viele kleine Cafés. Das wäre jetzt ein typischer Ort, wo ich dann eben auch, wenn ich mal frei habe, meinen Nachmittag verbringe. Warum kommt das eigentlich dazu, dass ihr euch hier im Wedding niedergelassen habt? Hat das einen besonderen, weiß ich nicht, politischen Grund oder gab es eine besondere Verbindung? Warum ist euer Verein hier gelandet? Wedding ist, wie wir das ja auch sehen, einfach ein sehr buntes Viertel und ein Viertel, wo viele der Leute, die wir eben mit unserem Projekt ansprechen wollen, leben. Und wenn du Wedding mit 3 Worten beschreiben müsstest? 3 Worte zu Wedding. Bunt, manchmal ein bisschen zu laut und in jedem Fall liebenswert. Vielen Dank für diesen Einblick bei diesem Verein und die großartige Arbeit, die ihr da leistet. Mach's gut. Tschüss. Die Schülerpaten, was für ein tolles Projekt. Und es ist immer wieder schön zu erleben, was man so alles in den verschiedenen Kiezen entdecken kann. Jetzt möchten wir zu einer Location wechseln, die man so auch nicht unbedingt in Wedding erwartet. Hallo Martin. Hallo, herzlich willkommen in der Fabrik 23. Du bist der Director of Operations von der Fabrik 23, hier Richtig. mitten im Herzen von Wedding. Aber was hat das damit auf sich? Wir vermieten Lofts für Events sämtlicher Art, von der Hochzeit bis zum Business-Event. Firmen kommen zu uns, bei uns werden Geburtstage gefeiert. Wir machen eigentlich alles. Das heißt, zu euch komme ich, wenn ich Spaß haben will und brauche ein Loft, was ein gewisses Thema abdeckt? Absolut. Wie viele habt ihr? Wir haben 4 Lofts. Können wir uns die anschauen? Klar. Dann folgen wir dir. Alles klar. Ich bin gespannt. Komm mit. Das ist groß. Das ist das Werkloft. Das ist das größte Loft, was wir haben. Das ist eines der Loft, was man sozusagen für sämtliche Arten von Veranstaltungen mieten kann. Hier ist noch ein kleinerer Raum dabei. Da steht ein Motorrad drin. Da steht ein Klavier drin, eine riesengroße Waage. Was ist das? Das sind so Requisiten von euch oder miete ich das mit, wenn ich das da habe? Das mietet man mit. Was gibt es weiter? Wir haben noch einen kleinen Raum, der ist der Hemingway Room. Der Raum wird ganz oft genutzt für Tanzveranstaltungen. Tanzveranstaltungen in Wedding. Ist das wirklich so ein Thema? Weil das verbinde ich jetzt nicht unbedingt mit diesem Bezirk, der ja so ein bisschen den Ruf hat, des Arbeiterbezirks, des, sage ich mal, sozial Bodenständigen und trotzdem einen multikulturellen Schmelztiegel. Ich glaube, unsere Kunden suchen etwas Besonderes. Und diese Locations im Wedding, die wir hier haben, das ist wirklich einzigartig in Wedding. Das war Loft Nummer 2. Darf ich Nummer 3 sehen? Wie heißt Nummer 3? Wir hatten jetzt das Werkloft, den Hemingway Room und Nummer 3? Jetzt gehen wir in den Classroom. Wir hatten hier unter anderem auch schon einen Dreh mit Til Schweiger, Fotoshootings, also wir machen wirklich alles. Deine persönliche Meinung. Ich meine, du bist Ur-Berliner. Was ist für dich Wedding und vielleicht auch gewesen und wo geht es hin? Hier gibt es eine ganz starke Kunstszene. Es gibt hier Objekte, wo mehrere Künstler zusammenkommen. Die Uferhallen zum Beispiel. Es gibt hier ums Eck ein altes Krematorium, was umgebaut wurde, wo viele kreative Firmen sitzen. Ich glaube, dass der Wedding gerade am Anfang steht und hier das dann auch losgeht wie in anderen Bezirken. Wirklich Hut ab vor dieser Idee und ihr habt ein richtig feines Plätzchen hier. Vielen Dank. Danke. Mach's gut. Danke.
Film ist Liebe, Leidenschaft und Kreativität, zumindest für mich persönlich. Und besonders was den kulturellen Aspekt angeht, ist Wedding nun mal eine Art Schmelztiegel in Berlin. Kein Wunder also, dass es hier ein eigenes Filmfestival gibt. Und das wollen wir genauer beleuchten. Es heißt das Favorites Film Festival. Hallo Paula, hallo Anna. Ihr seid die Mitverantwortlichen oder Hauptverantwortlichen für das Favorites Film Festival. Warum heißt das so? Ja, das heißt relativ einfach, und zwar, weil wir nur Filme zeigen, die auf anderen Festivals irgendwo in der Welt Publikumspreise gewonnen haben. Und wir suchen daraus nochmal eine Auswahl aus, die wir dann eben hier präsentieren. Was ist der Antrieb bzw. diese Atmosphäre oder die Liebe an dem, was ihr tut? Also wir wählen vor allem Filme aus, die die Menschen berühren. Das haben sie ja schon mal bewiesen, weil sie eben Publikumspreise gewonnen haben. Und gehen dann davon aus, dass es also Filme sind, die es schaffen, einen in eine Welt hineinzuziehen, die man vielleicht nicht so kennt. Oder aber einem eine Welt, die man sehr gut kennt, immer einen ganz anderen Licht nochmal zu zeigen. Wenn ich jetzt an Wedding denke, das ist ja schon so ein Bezirk, der hat auch vielleicht auch seine gewissen Vorurteile, die er mitbringt. Wäre das jetzt nicht einer, wo ich jetzt unbedingt so ein Festival vermuten würde? Warum findet das hier in Wedding statt? Also wir machen ja auf jeden Fall ein Festival, was für normale Leute ist. Es ist kein Festival für Cineasten, die sich nur unter ihresgleichen bewegen, sondern es soll wirklich einladen, eigentlich jeden zu kommen. Und da passt es eigentlich perfekt in den Wedding. Also seit vielen Jahren heißt ja immer, der Wedding kommt, der Wedding kommt. Und wenn man das so jetzt sagt, dann wird auch immer leicht geschmunzelt. So, ja, das behaupten sie alle schon lange. Aber nun passiert es irgendwie wirklich. Also es ist total viel Bewegung im Kiez und auch hier dieses Kino zeigt es ja. Also es wird auch erst seit 3 Jahren wieder als reguläres Kino betrieben. Und also das Publikum ist da und ja. Kommt ihr wieder nach Wedding mit eurem 8. Festival dann? Unbedingt. Also wir wünschen uns natürlich sehr. Das ist der Plan. Danke für all diese Filmleidenschaft und Filmliebe. Das können wir in Deutschland gebrauchen. Wir haben ein Publikum, was leider durchschnittlich weniger als 2-mal im Jahr ins Kino geht. Wir hoffen, dass wir daran einiges ändern können in der Zukunft. Aber das sind genauso die richtigen Grundsteine. Vielen Dank, Paula und Anna. Danke. Danke auch. We are very, very happy to see so many of you here tonight. Thank you very much for coming. I would like to thank our partners, our main supporter, the Berliner Sparkasse, that has been with us 4 years now already. So please stay for the screening and don't forget to vote for the film. We hope to see you again. Das war einfach dein Kiez aus Wedding oder aus dem Wedding oder auf dem Wedding. Irgendwie konnte mir keiner erklären, warum man das sagt. Aber wir haben 3 sehr unterschiedliche Beispiele geschäftlicher, kultureller und sozialer Art gesehen. Und wir sind sehr auf euer Feedback gespannt. Vergesst nicht, den Kanal der Berliner Sparkasse zu abonnieren, denn dann verpasst ihr keine Folge von Einfach dein Kiez.